Haut 20. Sonntag am Joreskreis begräßen ich vun der Geester Klaus, wie wir drauf Funheit Sondes Mass. Et sangen Sängerfrön vun der Geester Klaus, Dirigent aus den Tom Osborne, Organist de Jos Majerus. Hier spielt als Entree Preludium in G vom Bach. Dunner sangemer Réveil les Sources vun der Kepsimas an Scuarneck, Gloria vun Berthier an Heino Schubert, Wirft ein Anliegen vun Heitzmann a Rau, Bewahre uns Gott vu Reut an Eckert, Lamm Gottes vum Jean-Marie Kiefer, an als Danksagung Heilig Maria Hirselt der Madonna vu Laurent Drees an Matthias Feider. Duegel spielt als Sorti Fugue in E minor vum Dupuis. Masket gehalen vum Herr Luc Schreiner, Pastor an der Point, Region Eester nach St. Willibrucht.
demandes un mot d'espoir, toi, parole qui libère. Au passant sur la route, tu demandes une lumière, toi, soleil de vérité. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Schön, dass wir alle Guten zusammen von der Gichter Klaus des Telesmas feiern können. Und so an eis Mutter Gottes Woche haben Ragin ob der Elster Marienwallfahrt von Lützeburg. Schön, da dir Leute hei banne sind, mit Sänger aus alle möglichen Choralle von unser Paar, die Freunde von der Klaus sind, schein, da durch dir Leute alle Guten, hat ein Empfangsgerät, damit uns verbunden sind, und ein extra groß geht ganz besonders und uns krank. Wir gucken viel von uns sicher schon ein bisschen ob Fest Fumur, ob Maria Himmelfahrt, Kit, dat ma lot Liturgie vom Sonntag feiern. Mir lust ma, wei Maria, dat Feier von der Leif vom Herrgott, dat de Jesus an des Welt bringen wollt, unholen. A frohe ma, hier soll an dem Feier all dat verbrennen, wat uns trennt vor Gott. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison.
Herrlichkeit. Friede den Menschen auf Erden. Gloria, Gloria, in excelsis Deum. Gloria, Gloria, Alleluia, Alleluia. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, was kein Auge geschaut und kein Ohr gehört hat, das hast du denen bereitet, die dich lieben. Gib uns ein Herz, das dich in allem und über alles liebt, damit wir den Reichtum deiner Verheißungen erlangen, der alles übersteigt, was wir ersehnen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht, Gott von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Jeremia. In jenen Tagen sagten die Beamten zum König: Jeremia muss getötet werden, denn er lähmt die Hände der Krieger, die in dieser Stadt übrig geblieben sind, und die Hände des ganzen Volkes, wenn er solche Worte zu ihnen redet. Denn dieser Mann sucht nicht Heil für dieses Volk, sondern Unheil. Der König Zikia erwiderte: Siehe, er ist in eurer Hand, denn der König vermag nichts gegen euch. Da ergriffen sie Jeremia und warfen ihn in die Zisterne des Königssohn Malkia, die sich im Hof befand. Man ließ ihn an Stricken hinunter. In der Zisterne war kein Wasser, sondern Schlamm, und Jeremia sank in den Schlamm. Der Kuschiter Ebed-Melech, ein Höfling, sagte zum König: Mein Herr und König, schlecht war alles, was diese Männer dem Propheten Jeremia angetan haben. Sie haben ihn in die Zisterne geworfen, damit er dort unten verhungert. Denn es gibt in der Stadt kein Brot mehr. Da befahl der König dem Kuschiter Ebed-Melech: Nimm dir von hier 30 Männer mit und zieh den Propheten Jeremia aus der Zisterne herauf, bevor er stirbt. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Seine Hand erhält dich gern.
Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Ich bin gekommen, um Feuer auf die Erde zu werfen. Wie froh wäre ich, es würde schon brennen. Ich muss mit einer Taufe getauft werden. Und wie bin ich bedrängt, bis sie vollzogen ist? Meint ihr, ich sei gekommen, um Frieden auf die Erde zu bringen? Nein, sage ich euch, sondern Spaltung. Denn von nun an werden 5 Menschen im gleichen Haus in Zwietracht leben. 3 werden gegen 2 stehen und 2 gegen 3. Der Vater wird gegen den Sohn stehen und der Sohn gegen den Vater. Die Mutter gegen die Tochter und die Tochter gegen die Mutter. Die Schwiegermutter gegen ihre Schwiegertochter und die Schwiegertochter gegen die Schwiegermutter. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Halleluja, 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 Halleluja. Liebe Schwestern und Brüder, ma dat sie jo schein Aussichten. Ich sie kom für Feier op der zu werfen, seht hien. Jesus Wort, dat nur gut net eise Vorstellungen entspricht. As hier nach den zarten, a rücksichtsvollen, die kengem Apps zu leid steht, kein Mensch kondamniert, an all Sünder nach eng dir opläst. Haut am Evangelium tritt aber ein ganz anderer Jesus eis, nämlich kamis an aggressiv entgeht, die seht, wie froh wir ich, von dat Feuer schon gif brennen. Ich sie nicht kom für Frieden zu bringen, mehr Spaltung. Pap a junger Mam werde gegen den Nanner stohen. Eng seit vom Jesus und die immer so nicht gedurcht hätten. Hört wir das in dat, die immer do im Doren geschlohen kreen. Feier, Spaltung, Zwietracht. Der krasse Gegensatz zum Jesus singen wir davon, Frieden lebt an Einheit. Wie passt dat bei ihnen? Was soll man davon halen?
sollte man nicht am besten so ein Evangelium ignorieren. Aber wir können uns aus der Heiligen Schrift nicht nur Singen rauspicken, das wird uns arrangiert. Man muss uns mit Team als eine Message aus dem Nähe setzen, mit dem ganzen Message. Nicht nur mit denen Abschnitten, die uns gefallen. Der Jesus will sich heilo sicher nicht als Haudegen, als Klepper profilieren, den aus irgendwelchen Gründen Feier dertgeheit, so wie Terroristen bomben. Will doch nicht irgendein Lustgefühl befriedigen, wie ein Pyroman, den aus Spaß man Feier spielt oder Feier lädt. Du musst schon etwas anderes gemengt sein. Feier. Schwätz mal über die Feier. Gewiss, Feier als etwas Gefährliches, aber Bedrohliches. Es kann eng verheerend und zerstörerisch Wirkung haben. Denk mal an die viel Böschbrennen lo am Sommer, am Frankreich, an der Kalifornien, wo ganz Landstricher dem Feier zum Affer fallen, an der Schust Eschen her nur recht bleiben, wo kein Leben mehr ist. Auf der anderen Seite ist Feier auch nützlich und notwendig. Es heißt, die menschliche Kultur hat sich recht entwickelt, wie die Menschen gelehrt tun, die Feier zu beherrschen. Ohne Feier kein Metallveredelung, kein Wärme, kein Licht. Ohne Feier kein Zivilisation. Feier mischt warm, es kann etwas Schönes, ein gemütliches sein. Zum Beispiel der Winter beim Kamin zu sitzen oder der Sommer beim Lehrerfeier. Feier steht also nicht nur für Zerstörung, sondern auch für Transformation, für Läuterung, Reinigung, an für Mut und Dynamik. Du wähnst als Feier auch ein Zeichen von der Präsenz von Gott. Denk mal an den Moses beim brennenden Dornbusch. An ein Symbol vom Heiligen Geist. Feierenergie, feierig Sinn, das setzt man gleich mit Leidenschaft, mit innerem Glossen. Man soen, brennt für seine Sache, wenn begeistert und dezidiert und mit ganzer Kraft sich dafür hirget. So können wir auch an einem ersten Schritt den Jesus am Evangelium vom Sonntag verstehen. Ich will nicht, dass der wotlich sie dann unentschlossen, weder kahl noch warm. Nein, ich will, dass er Decision holt. Aber wenn das gemacht tut, da steht zu ihrer Decision, steht an für die Sache. Klartext, wenn ich geliebt. Jesus ist ja selber auch ob ganz gegangen. Hier seht, ich muss eng darf iwwer mich ergoen lassen, a wie bang as het mir bisse gedoen ass. Wir wissen, wovon es schwätzt, nämlich wo senger hier Richtung. Hier huet eng vier Ahnung waten erwäht, et werd dem Liewen an Tod goen. Nu sie mir an der Regel, jedenfalls die meest vun Eis, net an diesem krassen Ausnahmezustand, mir eichter engem gemächlichen Alldach. An der Welt drücke man Eis aus Kommodität für Sachen, die ausstehen. Zum Beispiel an einer Streitsituation den ersten Schritt für Versöhnung zu machen. Oder für die schwach, aber notwendig sind wir vielleicht bereit, mit Sondesreden anzutreten, ohne aber selber unzupacken oder Hilfe zu leisten. Oder mit Zecken für gegen den Strom zu schwammen, Pfeif zu bekennen, es unbelebt zu machen, auch wenn es sie misst. Wir wollen nicht riskieren, belächelt zu gehen. Wer stellt sich schon gern an den Drüpsschlag oder verbrennt sich gern Fanger? Als Komfortzone verlassen wir nicht so hurtig. Halten es je noch dem weit vom Schuss, als sie mehr wie zurückhaltend, wenn es darum geht, aktiv vorzugehen, an gestalterisch, an Gesellschaft, an die Welt anzugreifen. Natürlich, wie in dat mischt, die mischt sich ugreifbar, die gewinnt nicht nimmer frünn. Da wird an enger Familie vielleicht der Pap gegen die Jung stehen und Schnauer gegen die Schweiermam. All dat gëdet jo. Ich werd Feier op dat werfen, sagte Jesus. Natürlich hast du mit nicht Absicht verbunden, Krieg in de Menschen Last zu trüppeln. Ihr wollt just, dat dem Reis klar positionieren, a konsequent handeln. Was es braucht, einerseits als Courage, Entschlossenheit, Energie an Klarheit. Nicht Geflems, mehr Leidenschaft an innert Feier. Wie geht das? Dazu ein paar Anregungen in Form von Frohen.
Steh nicht zu Mengen Überzeuгungen, auch wann ich unecken. Schreit nicht an gegen Unrecht oder decke nicht Unrecht, schweige nicht. Hall nicht mich schuss raus, was schlecht Stimmung gemacht wird, oder mischen ich mich an, für dem abzuhelfen. Holen wir auch unbequem Zeitgenossen echt oder los nicht so einfach links leihen? Kann ich mich am konkreten Alltag eindeutig für Gott auf diesen Kirch entscheiden? Und ich Zivilcourage. Biete mal die Jesus drin, dass es so ein Energieschub gibt. Macht doch durchaus etwas Ungewöhnliches und Unerwartetes für uns Sinn. Dax wird ja auch bemängelt, an der Kirche gibt es keine Feier mehr gehen, da wird tote Hose. Auch sie müssen mehr Profil weisen, sie müssen mitreisen und mittrappen. Gewiss, alles richtig. Gerge doch geklot über Zöllen an der Kirche, die aufholen. Mir auch ein klein Zoll von Christen kann ein Ferment sein, wie Hilf, also sie können prägend wirken. Der Jesus schwätzt vom Salz von der Erde. An mengt dummer nicht, dass ganz Zopp mist versalzt gehen von lauter Salz. Also, haut an diesem Milieu Salz sinn. Aber wie geht das? Als Christ muss ich wissen, was ich will. Ich muss mich dezidieren, immer im Neu, an ehrlicher Auseinandersetzung, an ohne Rechthaberei oder Fanatismus, aber gezielt an konsequent. Lieber alle gut, das denken wir auch an Glaubenssachen, dabei sein ist alles. Aber erzählen es irgendwie mit minimalem Ersatz dazu. So denken die Jünger auch, wie sie Jesus Weg auf Jerusalem begleiten. Dabei sein ist alles. Aber damit ist es nicht gedun. Wie man Jesus gehen will, als ihn nachfolgt, die werdet schon auch schwer haben oder schwer gemerkt kriegen. Möglicherweise so schwer wie der Jeremia an einer Lesung, den an Zetter geheilt wird. Wenn der Jesus sieht, wie kommt, für Feier auf der Erde zu geheien, dann meint doch, hier werden Stein des Anstoßes sein und ihm spalten sich die Geister. Menschen stehen vor der Entscheidung für den Jesus oder gegen den Jesus. Über Tieren als in Botschaft werdet Streit gehen, Zwietracht wird abkommen. Und der Jesus Leben ist nicht harmlos. Was heißt also dann nachfolglich, liebe Brüder und Schwestern? Nachfolglich heißt, sich immer neu vom Feier ausstechen lassen. Es heißt, am Glauben treu bleiben, auch an Krisenzeiten. Und zwar ein feierige Glauben, kein lahme Ente. Wie in der Glauben Ehstölk muss Spannungen aushalten können. Gott von der Welt han erfrot, braucht ein Brederik. Hoffen beten wir drin, dass ein Funke vom Jesus singem Feier überspringt, dass ein andringt an eis Herz, an eis Leben neu entfacht. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde. Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zu Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters, und dort will er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Wie beim Jeremia, von dem wir an der Lesung hören haben, gesehen wir auch bei Maria, Gott feiert alles zu einem Guten an. Am selbigen Vertrauen, was sie hat, dass der Herrgott uns auch an den Schwierigkeiten nicht lang lässt, lost wir zusammen beten. Für die Christen, dass sie lehren, Spannungen auszuhalten und Spaltungen zu überwinden. Herrgott, wir beten dich. Für alle Guten, die an diesen Tag mit Sorgen und Unleis hier auf Klaus
op Feiernen, an Chance an bei Bildchen oder so sind 12 Spielgeren. An auch für alle Guten, die iwwer Medien haut Madais feiern, dat sie Kraft an Hoffnung fannen. Herrgott, mir beten dich. Für die Menschen an der Ukraine, an alle Kriegsgebiete der Welt, dat den Hass und Verlangen nur Revanche die Herzen nicht verbrennen. Herrgott, mir beten dich. Für ihn, dat jederin dat Wasser an die Lebensmittel kriegt, die ihr braucht. Herrgott, mir beten dich. Für die Familien, dat sie sich trotz aller Verschiedenheiten immer nächst respektieren und für den anderen da sein kann. Herrgott, mir beten dich. Für euch selber, dat Feuer von der Luft an unseren Herzen brennt, und mir so als Welt mehr hell und mehr warm machen. Herrgott, mir beten dich. Gott, auch wenn wir heiern do mengen, wir sitzen an enger deichtere, stinkiger Zitter, du beschützt eis, du behitzt eis. Sief mal eis ob all eise Wehr, dat froh dich mag Maria durch Christus eisen Herrn. Betet, Schwestern und Brüder, dass mein und euer Opfer Gott dem allmächtigen Vater wohlgefalle. Herr, wir bringen unsere Gaben dar für die Feier, in der sich ein heiliger Tausch vollzieht. Nimm sie in Gnaden an und schenke uns dich selbst in deinem Sohn Jesus Christus, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht.
In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und das Werk deiner Gnade zu rühmen durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn aus Erbarmen mit uns sündigen Menschen ist der Mensch geworden aus Maria, der Jungfrau. Durch sein Leiden am Kreuz hat er uns vom ewigen Tode befreit und durch seine Auferstehung uns das unvergängliche Leben erworben. Darum preisen dich deine Erlösten und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Du bist heilig, großer Gott. Du liebst die Menschen und bist ihnen nahe. Gepriesen sei dein Sohn, der immer mit uns auf dem Weg ist und uns um sich versammelt zum Mahl der Liebe. Wie den Jüngern deutet er uns die Schrift und bricht das Brot für uns. So bitten wir dich, gütiger Vater, sende deinen Heiligen Geist über die Gaben von Brot und Wein, erheilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut unseres Herrn Jesus Christus. Am Abend vor seinem Leiden nahm er beim Mahl das Brot und sagte dir Dank, brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach, nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Wir preisen deinen Tod, wir glauben, dass du lebst, wir hoffen, dass du kommst, zu Heil der Welt. Wir preisen deinen Tod, wir glauben, dass du lebst,
gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes, der uns erlöst hat. Durch sein Leiden und sein Tod am Kreuz hast du ihn zur Herrlichkeit der Auferstehung geführt und ihn erhöht zu deiner Rechten. Wir verkünden dieses Werk deiner Liebe, bis er wiederkommt, und bringen dir das Brot des Lebens und den Kelch des Segens dar. Wir feiern das Opfer Christi, das er uns anvertraut hat. Er hat sich uns hingegeben und schenkt uns Anteil an seinem Leib und Blut. Wir bitten dich, schau gütig auf die Gabe deiner Kirche und gib, dass wir im Geiste deiner Liebe für immer verbunden bleiben mit ihm und untereinander. Barmherziger Gott, schenke uns durch die Teilnahme an dieser Feier den Geist, der uns mit Leben erfüllt. Erneuere uns nach dem Bild deines Sohnes. Stärke unsere Einheit mit deinem ganzen Volk, mit unserem Papst Franziskus und unserem Bischof Jean-Claude, mit allen Bischöfen, Priestern und Diakonen und mit allen Männern und Frauen, die zu einem Dienst in der Kirche bestellt sind. Lass die Gläubigen die Zeichen der Zeit verstehen und sich mit ganzer Kraft für das Evangelium einsetzen. Mache uns offen für das, was die Menschen bewegt, dass wir ihre Trauer und Angst, ihre Freude und Hoffnung teilen und als treue Zeugen der frohen Botschaft mit ihnen dir entgegengehen. Vater, erbarme dich unserer Brüder und Schwestern, die im Frieden Christi heimgegangen sind, und aller Verstorbenen, deren Glauben du alleine kennst. Lass sie dein Angesicht schauen und schenke ihnen das Leben in Fülle. Wenn unser eigener Weg zu Ende geht, nimm auch uns für immer bei dir auf und lass uns zusammen mit der segnenden Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit dem heiligen Josef, mit den Aposteln, mit dem heiligen Maximilian Kolbe und den anderen Märtyrern und mit allen Heiligen dich loben und preisen durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Die Hunde Geist krit, den eis zu Kanner vom Herrgott möcht, und so dirf ma beten, wie der Jesus eis gelehrt wird. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich, die Kraft, die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr und der ganzen Welt nach deinem Willen Einheit und Friede. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und mit deinem Geist. Geh dir, weis dir in dem anderen ein Zeichen vom Frieden. Verspottet wegen deiner Feindesliebe, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Erbarme dich unser. Lamm Gottes, hingegeben, uns mit Gott zu versöhnen, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Erbarme dich unser. Lamm Gottes, beharrlich treu in der Botschaft der Liebe, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Gib uns deinen Frieden.
Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du ein Wesen verleihen darfst, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Beim Herrn ist die Huld, bei ihm ist Erlösung in Fülle.
Lasset uns beten. Barmherziger Gott, im heiligen Mahl schenkst du uns Anteil am Leben deines Sohnes. Dieses Sakrament macht uns auf Erden Christus ähnlich, damit wir im Himmel zur vollen Gemeinschaft mit ihm gelangen, der mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Auf die Fürbitte der seligen Jungfrau Maria, der Gottesmutter, die in den Himmel erhoben wurde, segne und behüte euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn.
Wir haben d'Eucharistie gefeiert mit der christlicher Gemeinschaft op der Gister Klaus. Den nächste Sonntag iwwer do mat Mass vun Belach. An lo schalten wir zurück an den Studio.